Irgendwo tief in mir, bin ich ein Kind geblieben. Erst dann, wenn ich's nicht mehr spüren kann, weiß ich, es ist für mich zu spät, zu spät, zu spät. Diesen Song kennen wir, glaube ich, alle aus dem Musical Tabaluga und Tabaluga wird 40 Jahre alt. Und als kleine Geburtstagsüberraschung wollen wir den weltgrößten Online-Chor auf die Beine stellen. Und dafür brauche ich euch. Also einfach anmelden und singen. Ich freue mich.